Der Hass im Netz war noch nie wie jetzt Auch offline wird so viel gehetzt Du magst mich nicht, das passt mir schon Scroll doch einfach weiter Schon kommt dein Fake-Profil Kommentierst ganz mies, hast du Zeit zu viel Ich hätt für dich ein Ziel Mach was aus deinem Leben Lach mal wieder, leb mal mehr Dein Hass kommt nicht von ungefähr Traurig, dass du Zeit findest Über mich zu reden